Guten Abend, Leute. Ja, ich melde mich mal wieder aus dem Chris seinen Keller. Wir sind gerade dabei, Soundeffekte für unsere Serie aufzunehmen. Und wir wollten euch nicht immer nur Ausschnitte von unseren Dreharbeiten zeigen, weil immerhin ist es ja auch vielleicht ganz interessant zu sehen, was dann so in der Post-Production passiert. Und ich finde, das ist ganz interessant, sowas sieht man nicht alle Tage von einem Filmdreh. Und ja, Stock gegen Schwert haben wir schon aufgenommen, was dann im Endeffekt Stab oder Speer gegen Schwert sein wird. Und jetzt sind wir dabei, Schwert gegen Schwert aufzunehmen. Also viel Spaß. Probieren wir mal die erste. Ja. So, Record schon. Fuck, sorry. Ja, so geht Ja, das das ist so eigentlich. ein Problem, wenn man sich nicht richtig vorbereitet. So wird das eigentlich noch wahrscheinlich halbwegs den ganzen Abend ausschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Und, ja genau, weil ich schon öfters gefragt wurde und immer wieder Leute wissen wollen, wann endlich wieder was rauskommt. Wir arbeiten daran, die 4. Folge ist fast fertig. Sie kommt, haltet noch ein bisschen durch. Die Special Effects brauchen ein bisschen, aber wir arbeiten dran. Haltet's durch. Und ich sag's euch, die 4. Folge wird scharf. Sehen uns, ciao. Ciao.